Heli Finkenzeller, eigentlich Helene Finkenzeller, war eine deutsche Bühnen- und Filmschauspielerin, deren große Erfolge hauptsächlich auf volkstümlichen Komödien basierten. Leben Heli Finkenzeller war die Tochter eines Münchner Büroausstatters und begann zunächst eine Ausbildung zur Opernsängerin, ehe sie sich der Schauspielerei zuwandte. Sie besuchte erst das Konservatorium und nahm ab 1933 bei Otto Falkenberg in ihrer Heimatstadt München Schauspielunterricht und trat an den Münchner Kammerspielen auf. 1935 war sie dann erstmals im Kino zu sehen, in der Filmkomödie Ehestreik als Frau des von Hermann Erhard gespielten Bürgermeisters. Mit den Filmen der Mustergatte, Opernball, verfilmt von Gese von Bolvary nach der gleichnamigen Operette von Richard Heuberger, Kohlhiesels Töchter in der Doppelrolle als Veronika und Anname Kohlhöfer und vor allem dem Film Schwank das Bad auf der Tenne, in dem sie an der Seite ihres Ehemanns Will Dom spielte, wurde sie einem größeren Publikum bekannt. Nach dem Zweiten Weltkrieg setzte Heli Finkenzeller oftmals in mütterlichen Rollen ihre Filmkarriere fort. So spielte sie an der Seite von Heinz Rühmann in der Familienkomödie Briefträger Müller und in dem verfilmten Buch Klassiker von Erich Kästner Emil und die Detektive aus dem Jahr 1954. In dem in Holland entstandenen Filmdrama Ziske – Ein Kind braucht Liebe – einer preisgekrönten Romanverfilmung von Wolfgang Staute, verkörperte sie die Rolle der Tante Jans. Eine tragende Rolle spielte sie auch in dem Filmdrama Suchkind 312, einer Verfilmung nach einem Roman von Hans-Ulrich Horster. 1956 wirkte Finkenzeller in der Filmkomödie Der erste Frühlingstag von Helmut Weiss mit, in der unter anderem Luise Ulrich, Paul Dahlke, Ingeborg Schöner, Matthias Fuchs und Angelika Meissner ihre Filmpartner waren. Auf der Bühne war sie unter anderem im Musical Gigi am Theater des Westens in Berlin zu sehen. Mit Sprech- und Gesangsaufnahmen ist sie auch auf Schallplatten zu hören. Seit 1965 trat der ehemalige Uferstar dann in zahlreichen Fernsehserien auf, darunter unser Pauker, meine Schwiegersöhne und ich, der Kommissar, das Traumschiff, der Gerichtsvollzieher und schließlich drei Jahre vor ihrem Tod noch in Lorenz und Söhne. Heli Finkenzeller war mit dem Schauspielerkollegen Will Dohm verheiratet. Sie starb 1991 an den Folgen eines Krebsleidens und wurde auf dem Waldfriedhof München neben ihrem Ehemann Will Dohm beerdigt. Die gemeinsame Tochter des Paares ist die im deutschsprachigen Raum bekannte Schauspielerin Gabi Dohm. Außerdem ging ein Sohn Michael Dohm aus der Ehe hervor.